Lass mich Deinen Sohn nicht durch Gesetze binden, die ich gemacht habe. Gott Vater, ich will Dir vertrauen. Ich will die Sühne vollständig annehmen. Die Berichtigung meiner Gedanken von Sünde und Schuld, die es in Dir, Vater, nicht geben kann. Ich bin Dein geliebter Sohn, schuldlos und so unendlich frei. Nur das ist die Wahrheit. Hier in diesem Traum will ich vergebend auf alles schauen, damit es ein glücklicher Traum sein möge. Ich will zurücktreten und Dir, Vater, die Führung überlassen mit Hilfe des Heiligen Geistes und Jesus, meinem Bruder, an meiner Seite. Ich will mich nicht mehr in Deinen göttlichen Plan einmischen und mit meinen uralten Gedanken Recht haben. Jetzt bin ich da und stelle mich zur Verfügung. Jetzt, in diesem heiligen Augenblick, will alles gegeben und gesegnet und all Deine Liebe, all Dein Frieden erfahren werden. Davon will ich mich berühren lassen, damit ich aufblicke hin zum Licht und erkenne, dass der Himmel offen ist, mir sein sanftes Licht schenkt. Darin will sich mein Geist zur Ewigkeit hin ausdehnen und endlich in Gottes Armen zur Ruhe kommen. Lass mich Deinen Sohn nicht durch Gesetze binden, die ich gemacht habe. Amen Amen